3 Tipps für besseren Schlaf bei Bruxismus und CMD. Erstens, vermeidet Kunstlicht kurz vor dem Zubettgehen. Also Fernseher, Laptop, Handy 1-2 Stunden vor dem Zubettgehen zur Seite legen. Es hemmt die Melatoninproduktion und stört euren Schlaf. Zweitens, achtet auf regelmäßige Bettzeiten. Unser Körper ist in einen chronobiologischen Rhythmus gepolt und der findet immer zur gleichen Zeit statt. Das heißt, wir können Schlaf nicht vorschieben oder nachholen. Und drittens, Stressmanagement. Ganz wichtig, wir verlieren die Nacht am Tag zuvor und wenn wir einen stressigen Tag gehabt haben, werden wir nicht gut schlafen. Also achtet tagsüber drauf, den Stress zu reduzieren, dann wird die Nacht auch besser.